Krieg bleibt immer gleich. Edwards Männer scheinen sich gut verkauft zu haben, aber leider nicht gut genug. Wir müssen zu meinem Büro. Dort können wir sehen, wie schlimm die Lage wirklich ist. Okay, bleib bei mir, folge meinen Anweisungen, dann dürfte alles gut gehen. Los jetzt! Die Geschichten über das Parsons sind ziemlich beunruhigend. Faszinierend. Ich sollte Proben nehmen. Und somit Christa zurück. Ich werde jetzt nicht viel sagen, da der gute Mann hier... Verdammt. Die Tür ist von der anderen Seite aus blockiert. Wir müssen sie irgendwie umgehen. ...ziemlich viel reden wird. Genau. Ich werde versuchen, so... Ich kann nicht glauben, dass sich der Aufwand lohnt. Sieh dich doch um. Nichts als Staub und Schrott. Oh, es wird sich lohnen. Warte, hör zu. Wenn Lefty recht hat, dass der neue Saft von hier stammt, dann wird es sich aber so richtig lohnen. Wie hast du überhaupt was abbekommen? Lefty kann dich nicht ausstehen. Ich hab bei Leuten Gefallen eingelöst, die Lefty mag. Du bist nur beleidigt, weil du nichts bekommen hast. Hoffentlich hast du recht. Und Lefty sollte das... Was? Scheiße, dafür wirst du bezahlen! So geht das. Genau. Okay, was soll der Scheiß? Wer ist da? Nicht ich, jemand anders. Scheiße, das sieht nach einem Hinterhalt aus. Da ist nichts mehr. Was denkst du denn? Keine Ahnung. Hab ich schon mal erwähnt, dass es... Gespenster. Ja. Rache ist, siehst du. Mir wäre es lieber, wenn es deutlich weniger davon gäbe. Hab ich schon mal erwähnt, dass es ziemlich beschissen ist, in einer Power-Rüstung schleichen, aber die macht wirklich keinen Lärm, hörst du das? Wer ist da? Dein Tod. Dein Sensenmann. Entschuldigung, kurzen Augenblick, bitte, mein Hirn kratzt grad. Oh Mann, ihr habt wegen nichts so 'n Alarm gemacht. Bin ich leicht nix. Was zum Teufel war das? Endstation! Ist das schmutzig. Wem auch immer dieser Ort gehört, er sollte sich was schämen. Ja, wirklich wahr heißt. Du kannst dich gern bei einer Menschenrechtsorganisation beschweren. Arschkuh. Wie lange willst du denn noch durchhalten? Oh. Wir sind möglicherweise nicht allein. Boah, Curie, du bist ja so zopfenschlau. Dein Puls und deine Vitalparameter sind noch im akzeptablen Bereich. Ja, das freut mich, Curie, wirklich. Jetzt möchte ich mal andere Waffen probieren. Ey, da haben wir noch 20 Stück davon. So, ich geb ihr jetzt einfach einmal den Schrott. Und die Mods. Willst du etwas von mir? Ja, aber nicht vögeln. Aha. Da bist du. Ich habe die Kampfhandlungen überstanden. Mit dem hab ich jetzt nicht gerechnet. Ist aber geil. Kann man lassen, ja. Das wär's. Ziemlich geschickt mit einer Haarklammer. Ja, natürlich. Grad mit einer Haarklammer eroberst du jeden. So. Abraxo. En Besen, den drucken mer gleich der Curie in die Hand, dann kann sie da, wann sie will, putzen bis an ihr Lebensende. Ich hab keine Ahnung, wie lang das Lebensende bei Synths ist oder wann das ist, keine Ahnung. Gescheißen, hab ich überhaupt die Dings aufdraht? Wart einmal. Jetzt kommt mir erst die Wut. Oh. Jemand ist in der Nähe. Vielleicht gesonnen. Oh, cool. Ah, da ist auch noch was, schau. Lässig. Wir spazieren da einfach durch und ja, naja. Ist ja auch was Schönes. Somit bleibt das Let's Play ganz gediegen, gell? Ja, gehst weiter, Alter. Jetzt schaut er wieder wie ein Scheißhaus. En Hammer hab ich ja net dabei, gell? Komischerweise, nö. Ja, der wär nur 50. Na, probieren wir's. Bin eh für jeden Quatsch zu haben, so. Ah! Ne, die zwei Scheißer kannst du holen. Braucht keiner. Weg. Nein. Den guten Shit haut sie weg, weißt? Mädel, dir geht's anscheinend ein bissel zu gut. Der Eduardo Tacchini. Tacchini. So. Oh. Verdammt noch mal, ja. Ja. So geht das. Die Toten sollten mit mehr Würde behandelt werden. Alles klar? Mach dir keine Sorgen um mich. Edward, wie schlimm bist du verletzt? Noch bin ich nicht tot, aber ich kann nicht aufstehen. Konntest du verhindern, dass sie den Aufzug benutzen? Ja, ich hab den Aufzug in den Keller geschickt und abgeschaltet, wie du gesagt hast. Gut. Ich hab einige von ihnen mit Kugeln durchsiebt, bevor sie mich zurückgelassen haben. Hab schon länger niemanden gesehen. Denk ich. Ist schwer, nicht das Zeitgefühl zu verlieren. Kannst du wirklich nicht aufstehen? Ich könnte deine Hilfe brauchen. Ja, Jack, da bin ich mir verdammt sicher. Schon gut. Mach dir keine Sorgen. Dann müssen wir uns eben hier alleine drum kümmern. Sie sind definitiv in den Keller vorgedrungen. Ich weiß nicht, wie sie das geschafft haben. Eine Minute ausruhen. Ist jetzt aber auch egal. Wir müssen durch den verlassenen Teil des Gebäudes. Sieht aus, als würde das Abramelin-Feld noch funktionieren, obwohl mehrere Sicherheitstüren im Keller bereits aufgebrochen wurden. Wir sollten uns beeilen, wenn wir sie aufhalten wollen. Sie scheinen unbedingt zu Lorenzo vordringen zu wollen. Verstanden. Gehen wir. Folge einfach meinen Anweisungen. Dann klappt das schon. Sei vorsichtig, Jack. Du auch. Ich bin so vorsichtig wie ein Elefant im Porzellanladen. Da. Hä? Na, ich will mal was Neues probieren. Haben wir nix? Ich probier mal die. Ich hab was gehört. Hey. Ich schätze, wir sollten uns ihrer entledigen. Richtig. Leer. Shit. Ja, ich hab sonst nix mehr mit, nix mehr Gscheits. Müssen wir den nehmen. Sind wirklich ganz schön viele von ihnen gekommen. Nö, das schaut nur so aus, Jack. Nö. Das nennt man anständig zielen, du Anfänger. Ich werde diese Protokolle später auf relevante Daten prüfen. Tu das, mein Schatz, tu das. Ja. Pinsel. Sie scheinen wertlos zu sein. Die müssen wir also nicht mitnehmen. Ja, grad das müssen wir mitnehmen, du Eimel. Komm her, du Nasenrammel. Hey! Toll. Curie ist überladen. Was willst du? Die kann ja gar nix tragen. Ach, wie schön war das mit der Ada. So, was hab ich jetzt eingesteckt? Irgendein Schas, den ich net brauch. Da, weg. Ich würd das alles mitnehmen. Diesen Trakt haben wir nie benutzt. Seit Jahrzehnten ist hier niemand mehr gewesen. Wir wissen nicht, worauf wir hier stoßen. Ja, komm, nur für ein paar Raider. Was hast denn so eine scheiß Angst? Du Scheißer, du. Was ist das? Ja, was ist? Boah. Was für ein Chaos. Hoffentlich finden wir einen Weg da durch. Der Lastenaufzug ist im Erdgeschoss. Ich fühle mich Komm. Unwohl. So lange. Dieser Ort ist mir unheimlich. Wer? Na ja. Geschafft. Was zum Teufel war das? Mir, Mann! Wo kommt ihr Arschlöcher immer wieder her? Mei. Das war ein geiler Effekt, ja. Wo ist der Jack? Wie viele Bastarde? Fertig zu machen. Leite defensive Gegenmaßnahmen ein. Granate! Also wie du merkst, meine Begeisterung hält sich sehr in Grenzen. Weit. Feind. Boah. Noch mehr von denen? Ja, was hast du geglaubt? Depperter. So gewalttätig. Du hast es ja so gewollt, Curie. Also? Ist nicht mein erstes Feuergefecht, du Penner! Also Schnauze halten. Hast dich verpisst, was? Ja. Weil ich zum Anpissen Angst habe. Es ist etwas in der Nähe. Das Untergatterl ist voll. Unbekannt. Das ist nichts. Du kannst mir nichts antun. Sie dürfen uns nicht aufhalten. Ja, mehr wie schießen kann ich auch nicht, du Penner. Hey Gott, na. Zielübungen für Anfänger. Ja, druckt's mich noch weg, ihr Idioten. Ihr scheiß behinderten scheiß NPCs. Ja, Entschuldigung, ich hab zu viel Mass Effect gespielt. Da is die KI schlauer wie da. Kruzifix! Kruzifix da! Hurensohn, mach allein! Ich hab das schon 100-mal gemacht. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Wir werden beschossen. Gegner unbekannt. Die Zeit drängt. Töten Sie schnell. Das wurscht, mach Salat, du Trottel. Gegner wurden ausgeschaltet. Saubauern. So. Du bist nichts. Nichts. So da. Boah, Entschuldigung, Entschuldigung jetzt diesen Zorn, aber das geht da am Arsch, ehrlich. Und, schon müde? Ja gut, lassen wir das Thema. Oh Mann, komm zurück! Ich hatte grad voll den Spaß! So da. Ja. Oh, den könnt ma anziehen, wenn ma ins Institut gängen. Da werden ma uns an herrichten. Ja, Entschuldigung, aber mittlerweile geht mir sowas tierisch auf die Eier, weißt? Das sind Kleinigkeiten. Ich mag ja eigentlich. Nur verfickte Feiglinge verstecken sich. Ich mag ja eigentlich die Fallout-Reihe. Weißt? Ja, dann leck mich. So. Aber mit der Zeit, weißt, wenn du dann wieder mal zwischeneini Spiele spielst, die funktionieren, und dann kommst du da dazu. Das ist etwas aus der Zeit vor dem Krieg, oder? Naja. Und wenn du dann sowas spielst, da kriegst du einen Anfall. Was zum Teufel war das? Noch mehr von denen? Ja, kannst dich gern allein durchboxen, mir ist das scheißegal, und wennst drauf gehst, du Arsch. Was? Ich befinde mich im Kampf. Schon wieder. Sei vorsichtig. So. Braucht ma das? Na, was ist da? Außer wieder so. Aha. Ja, okay. Ja, die haben wahrscheinlich einen Dreier geübt. Gut. Der alte Lastenaufzug funktioniert noch. Ja, das freut mich für die. Na, es freut mich wirklich. Und tschüss. Haha! Aha. Keller. Hast du das gehört? Oh, da bist du. Der hat gesessen. Ich bin noch intakt. Naja, ob du so intakt bist, das weiß ich nicht. Polunder und Hose, 2 Charisma. Weg. Weg. Haben wir sonst noch irgendwas? Polunder und Hose, passt. Wenn ich dich erwische, bist du tot. Aufbereitetes Wasser, bla bla bla. Mich würden technische Dokumente mehr freuen, weil dann krieg ich wenigstens was zurück. Töte jeden, den du siehst. Zögere nicht. Sie dürfen Lorenzo nicht befreien. Na was is? Mach auf. Ich hab den ganzen Abend Zeit. Das war ein großer Fehler. Oh, Vorschlaghammer, schön. Junger Mann, ich hab in dem Spiel jetzt schon mehr Menschen getötet, wie du gewichst hast. A Holzkiste, bitte, danke. Wie schön. Was die hier wohl untersucht haben? Weiß ich net. Wie viel eins plus eins is wahrscheinlich. Diese Idioten versuchen, das Abramelin-Feld abzuschalten. Das ist das Einzige, was Lorenzos Ausbruch verhindert. Wir müssen da rein und sie aufhalten. Hallo, Jack. Ist lange her, dass ich das Vergnügen eines persönlichen Besuchs hatte. Vater, ich werde dir mein Ende setzen. Meine Kräfte sind gewachsen, Jack. Das Artefakt will mir noch so viel beibringen. Und wenn ich frei bin, bringe ich dir auch alles bei. Ich kann dich erst rauslassen, wenn ich das Artefakt entfernt habe. Mal sehen. Bei Luzifers Eingeweiden. Sie haben alle Sicherheitstüren verriegelt. Ich muss sie von hier aus nacheinander entriegeln, während du dich den Gang entlang bewegst. Schnell jetzt! Richtig. Na gut. Ihr müsst das Eindämmungsfeld ausschalten, um die Tür zu öffnen. Oh, nur kein Stress. Was, du willst einen Saft? Die Männer oben scheinen nicht sehr nützlich gewesen zu sein. Nö. Die waren allesamt Versager. Richtig. Ihr müsst das Okay. Ich spüre, wie meine Kraft zurückkehrt. Ich werde endlich frei sein. Es gibt noch eine Chance. Ich muss nur schnell die Sicherungscodes eingeben. Das ist es nicht wert! Keine Angst. Schnell. Es dauert nicht mehr lang, dann kann ich... Der Kampf ist zwar gefährlich, aber auch ein gutes Training. Es wird dauern, bis seine Kräfte zurückgekehrt sind. Noch können wir ihn aufhalten. Hör nicht auf meinen Sohn. Er ist hier der Verrückte. Sieh nur, was er mir angetan hat. Bingo. Ich habe eine Sicherung in das Eindämmungsfeld integriert. Stell die vier Abramelin-Generatoren auf manuelle Steuerung. Dann kann ich tödliche Zeta-Strahlung in seine Zelle strömen lassen. Tu das Richtige. Öffne diese Tür und lass mich raus. Das war's. Keine Sorge, die Zeta-Strahlung tut dir nichts. Tut mir leid, Vater. Ich habe alles getan, um das hier zu verhindern. Ich glaube fast, einen Weg gefunden zu haben, um das Artefakt zu entfernen. Lügner! Ihr hättet mich ewig ausgesaugt, wenn's nach euch gegangen wäre. Mickriger Wurm. Denkst du wirklich, du hättest die Macht, mich zu zerstören? Leb wohl, Vater. Mir wieder eini. Ich will mir da schon a bissel was holen. Ah, das hat dir jetzt auf einmal gefallen. Eigenartiges Ding. Permanently in Love, passt. Ich mag die Farben in diesem Comicheft. Sie sind sehr bunt. Da is grad wer verreckt. Ich mag die Farben. Das is genau mei Humor. Lorenzos Anzug. Und den Quagel kann ma sich net mitnehmen, oder was? Was kann der Lorenzos Anzug? Charisma plus 2. Schön. Ah Gott, wir werden da jetzt a bissel was weiterräumen. Ach, wie schön. Ich mag den Humor. Hast du kurz Zeit? Wir hatten keine andere Wahl, oder? Entscheide selbst. Das musst du für dich selbst entscheiden. Ich weiß. Er hätte natürlich uns beide getötet. Und dann den Rest meiner Familie. Und das wäre erst der Anfang gewesen. Richtig. Seine Verbrechen, als er damals noch frei war. Nur wegen des Einflusses meiner Familie ist er hier gelandet und nicht in der Todeszelle. Die Welt heute, sie ist für Monster wie geschaffen. Nichts hätte ihn aufhalten können. Nein, ich habe meine Frage beantwortet. Wir hatten wirklich keine Wahl. Das mit Lorenzo tut mir leid. Danke, das weiß ich zu schätzen. Bevor du gehst, ohne deine Hilfe hätte ich's nicht geschafft. Ich denke, das ist eine angemessene Belohnung. Ich brauche deine Dienste nicht mehr. Danke. Super. Vielen Dank. Noch eine Sache. Ich habe das Artefakt so lange erforscht. Vielleicht kann ich was damit anfangen. Komm in ungefähr einer Woche wieder zu uns nach Hause. Vielleicht war meine ganze Forschung doch nicht umsonst. Ja. Sie war umsonst. Okay. Ja, was machen wir jetzt? Man könnte doch. Ja, was könnt ma denn machen? Ja, da mal ein bissel weiter durchschmökern und ein bissel durchschauen. Man kann das mitnehmen, das glänzt so schön. Ja, das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Ja, ja. Bau, bau, bau. Ah, das haben wir da. Nein, den brauchen wir nicht. Nö. Passt, jetzt gehen wir mal zurück und dann schauen wir, was wir noch anstellen können. Es gibt ja schließlich und endlich nichts zu tun. Wir müssen reden. Du bringst mich völlig aus dem Konzept. Weißt du das? Scheißen! Ich hab keine Zeit zum Reden. Aber bitte bald. Ja, machen wir doch glatt, mein Schatzerl. Und wenn wir dann gesprochen haben, dann werden wir dich bügeln. Genau, bügel und aalglatt. Mit Feberwolle. Na, super. Kann sie noch was tragen? Hey! Kann ich dir irgendwie behilflich sein? Wenn wir schon mit ihr reden, dann möchte ich das so gestalten, dass wir Dinge machen dabei, genau. Ah, sehr gut. Das nehmen wir soweit mit. Schnellreisen können wir eh. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Und wer bist du? Passt. Aha. Die haben's alle ausgezogen. Und ich war nicht dabei. Ach, das ist schade. Die drei Hampelmänner da möchte ich noch schnell machen und dann reisen wir zurück. Und dann schauen wir mal. Oh, das sind viere sogar. Siehst. Ja, passt. Und passt. Sehr gut. Wir reisen jetzt schnell zurück in Richtung Heimat. Dann zerlegen wir schnell alles, richten alles her. Und danach geht's in die nächste Sache. Mal schauen, was wir offen haben. Und wir werden das dann schon sehen, genau. Vielleicht können wir das eine mit dem anderen kombinieren. So. Curie. Aufgepasst. Und den Schrott brauchen wir. Brrrr. Ah, da war der. Aha, der hat ja gar keine Fusionszellen mehr. Hat die das alles verbraucht? Dirndl, du bist schon teuer. Du brauchst etwas, oder? Ja. Ich war aber schneller wie du. Also von dem her. Sehr gut. Perfekt. Jetzt gehen wir da rüber und dann fangen wir gleich an. Perfekt. Was können wir denn da herstellen? Pufftats. Nur Pufftats können wir herstellen. Oh, ist das schön. Heilung. Da brauchen wir auch nix. Passt. Gesamten Schrott lagern. Dankeschön. Dann diesen hier. Dann is'n hier? Gegrillte Pöterkakerlake. Gut. Sehr gut. Da hammer nix, nix. Ja, a bissel Gemüsestärke könne mer herrichten. Sehr gut. Freut mich. So. Was könne mer da machen? Eigentlich eh nur en Muta-Zeh. Ja, den könne mer gleich ganz herrichten. Und sobald wir da dann fertig sind, schauen wir ins Tagebuch und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Genau. Brave Rüstung, ganz brav. Gut, wir brauchen die 44er, die 45er, die 2er, die 5er. Schrot. Da haben wir keine Plasmakartuschen herin, gell? Na. Aber die 50er haben wir da herin. Bingo. Stimpacks, da haben wir auch ein paar Waffen, da haben wir ein bissel ein Gwandl. Das sind die Mods. Mods und Waffen, okay. Passt. Scharfschützengewehr. Ja, aber da hab ich den passenden Perk noch nicht. Oder Levelpunkt, oder wie du das immer nennen willst. Lass mich in Ruhe damit. Die Kleidung, wart einmal, wo hab ich denn einen Platz für Kleidung? Da, genau. Armeeuniform, passt. God Save the Queen nehmen wir mit. Lorenzos Anzug, da haben wir da einer, den da haben wir da einer, das da haben wir da einer, das da haben wir da einer. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Lorenzos Anzug. Den werden wir aber panzern. Wo ist denn das drinnen? Ich glaub, unter Diverses, gell? Bingo. Boah, das müssen wir auch noch alles erledigen. Bist du deppert, zu tun hast genug in dem Spiel. So, und jetzt machen wir bei der Curie weiter. Ah, da. Ich wollte Perfekt, den nehmen wir gleich mit. Wie schauen wir denn aus mit dem Gewicht? 236. Wieso ist denn das Dirndl so schwer? Ach so, wir haben das Fressen auch noch dabei. Essen und die Mods. Warte mal kurz. Die Mods da mal. Wo haben wir das? Was ist denn überhaupt da herin? Nix. Die Mods haben wir gesagt, haben wir da dazu. Und wenn die Zeit reif ist, werden wir wieder auf Einkaufstour gehen. Genau. Oder werden das alles zerschrotten, zerstören, ja, was weiß ich. Was wollt ihr jetzt? Warte mal. Und dass das wirklich auch funktioniert. 14. So. Aufgepasst. Hast du Zeit? Ich muss dir etwas Wichtiges sagen. Du mich aber auch. Ich hatte einen Grund. Einen guten Grund. Oh ja, ich habe meine Gefühle schlechter unter Kontrolle als zuvor. Und du bist keine Hilfe. So wie du mich, arme kleine Curie, neckst. Aber nicht nur du. Manchmal reicht ein einfaches Kompliment wie „Schöne Frisur“. Und ich bin neben der Spur. Manchmal schlagen Leute dann die merkwürdigsten Dinge vor, was mich noch mehr verwirrt. Warum machen sie das? Du bist einfach umwerfend, wenn du verwirrt bist. Du machst mir das nicht gerade einfacher. Du, ich muss das in den Griff bekommen, wenn ich meine Experimente je fortsetzen will. Steht da? Colonial Tap House. Na, liebes Detail. Ganz a liebes Detail. So. Ah, nein, einmal müssen wir jetzt noch zur Burg das Futter einsortieren.